ich mich an dich, kleine Ruth, dass wir uns in ferner Kindheit trennten, dass man dich in den Lagern vergast hat, kleine Ruth. Wenn du jetzt lebtest, wärest du eine 65-jährige Frau, eine Frau an der Schwelle des Alters, eine Frau. Mit 20 wurdest du vergast, und ich weiß nicht, was dir in deinem kurzen Leben, seit wir uns trennten, geschehen ist. Wohin bist du gelangt? Welche Rangzeichen wurden dir verliehen? Auf deine Schulter, deine Ärmel, auf eine kühne Seele, welche glänzenden Sterne steckte man dir an? Welche Tapferkeitsorden, welche Liebesmedaillen hängte man um deinen Hals? Welcher Friede über dir? Friede sei mit dir. Und was geschah mit deinen unverbrauchten Lebensjahren? Sind sie noch immer in schöne Pakete verschnürt? Werden sie meinem Leben hinzugefügt? Hast du mich verwandelt zu deiner Liebesbank, wie die Banken in der Schweiz, in denen der Schatz verwahrt wird, auch nach dem Tod seines Besitzers? Soll ich all das meinen Kindern vererben, die du nie gesehen hast? Du hast mir dein Leben gegeben, wie ein Weinverkäufer trunken macht, wo er selbst nüchtern bleibt. Dort ist nüchtern wie du und abgrundbewusst, einem Lebenstrunkenen wie mir, sich in seinem Vergessen wälzend. Manchmal erinnere ich mich an dich, in Zeiten, wo ich es nicht annahm, und an Orten, die nicht zum Andenken bestimmt, sondern dem Vergehenden und Vorübergehenden, das nicht bleibt. Wie in einem Flughafen, wenn die ankommenden Reisenden müde stehen, neben dem kreisenden Fließband, das ihre Koffer und Pakete bringt. Und sie erspähen, dass ihre mit Freuden rufen, wie bei der Auferstehung der Toten, und gehen in ihr Leben hinaus. Und ein Koffer ist da, der zurückkommt und wieder verschwindet und wiederkehrt, langsam, langsam in die sich leerende Halle. Und wieder zieht er vorbei. So zieht deine stille Gestalt an mir vorbei. So erinnere ich mich an dich, bis das Band anhält und steht still. Selah.